WhiskyJason hier, Whisky aus der Sicht eines Amerikaners. Heute bin ich in Detroit, Michigan, USA. Wer hätte das gedacht? Grass Widow's Bourbon, distilled at Two James Spirit. Da steht distilled at. Meine Information sagt mir was anderes am Anfang. Straight Bourbon Whisky mit einem Madeira-Barrique Finish. 45,5%. Interessant. Also, ich nehme tatsächlich hier mein Willet Glas, weil ich in Amerika bin. Yay. Also, diese kleine Samplechen hier, 0,5 cl, kostet 14 Euro. Wow. Die 0,7 Flasche kostet 99 Euro. Wow. Dieses Sample wurde mir zur Verfügung gestellt von www.mydrams.de. Auch vielen Dank dafür, Jungs. Also im Besonders muss ich mich bedanken bei Dario Seipold, der mir auch dieses Sample angeboten hatte. Whisky Base 62295, schon 2014 im Base. Also bisher keine Bewertung. Alle meine Informationen online sagt, dass das Zeug ist gesourced. Denn es soll angeblich bis zu 8 Jahre alt. Und wenn man eine Distillerie denn 2014 aufmacht, kann man nicht altes Whisky denn da haben. Also da bin ich jetzt hier ein bisschen wirklich hier, das hat der Label hier, distilled at. Also offenbar haben sie es hingekriegt. Ich mache auf und da ist Wachs hier drauf. Die Frage ist, wie kriege ich es hier auf? Ich drehe einmal und schau mal, was passiert. Ich habe es tatsächlich aufgebrochen bekommen. Das ist gut. David Pickerell. David Pickerell ist früher beim Maker's Mark gewesen, hat dort die ganze Sache wunderbar gemacht und irgendwann wurde es ihm, keine Ahnung, langweilig, werde ich erst nicht hundertprozentig sagen, aber er suchte neue Aufgabenfelder. Und gerade da war dieser Craft-Boom, also alle möglichen Leute haben ihre Destillerien aufgemacht, wie, wie heißen die nochmal, da oben in New York jetzt hier mit dem Hog, wow, Blackout, sorry. Und er hat, ich glaube, ungefähr ein Dutzend, wenn nicht 2 Dutzend verschiedene Destillerien geholfen. Grass Widow heißt übrigens Strohwitte. Und angeblich, und ich habe nichts darüber gefunden, angeblich gab es eine Marke, Grass Widow Bourbon, vor der Prohibition dort in Michigan. Kann sein. David Laudrum und Peter Bailey haben gemeinsam damit angefangen, dieses Traum in Detroit, Michigan, eine Distillerie zu starten, einfach umgesetzt. Ich schüttel mit dem Kopf. Es gäbe viele, viele Orte in den Vereinigten Staaten, wo ich in der Distillerie anfangen würde, aber in der schnell sterbendsten Stadt der Vereinigten Staaten nicht. Damals, 2014, war das der gefährlichste Stadt der Vereinigten Staaten, der höchsten Arbeitslosigkeitsrate denn da. Die Leute zogen da weg, weil es einfach keine Jobs mehr gab und so weiter. Und David und Peter haben einfach beschlossen, lass uns dort eine Distillerie aufbauen. Warum nicht? Two James Spirits, also die Vorfahren von David und Peter heißen offenbar James, deshalb. Und das ist jetzt hier 60% Mais. Es muss sein, weil es halt eben eine Straight Bourbon Whisky ist. Also ohne Altersangabe in Amerika, wenn es nicht 4 Jahre alt, muss dann diese Datum drauf sein. Straight ist eine Garantie für mindestens 2 Jahre alt sein. Also 60% Mais, 36% Roggen, das ist ein ziemlich hoher Anteil, und 4% gemälzte Gerste. Und das Interessante ist, es kommt nochmal in neu ausgekohlten Eichenfässern, nichts Neues. Und dann bekommt es, tada, einen Ex-Madeira-Finish. Es gibt ganz, ganz wenige Whiskys, die ich kenne aus den Vereinigten Staaten, die überhaupt wissen, was Madeira ist, geschweige denn da ein Madeira-Finish. Das war ein Madeira-Barrique-Fass. Und das ist eine interessante Sache. So, von Two James Spirits gibt es Gins und Wodkas und Rums, lassen wir weg. Es gibt ein Catcher's Rye, das ist sehr interessant, hätte ich auch vielleicht ein Sample gerne davon gehabt. Johnny Smoking Gun, das soll auf jeden Fall dort destilliert werden, oder wurde destilliert in Detroit, Michigan. Und es gibt eine J. Riddler Peated Bourbon. Ein Bourbon mit Torf, das ist eine Sache, was ich bisher nur vom Westland kenne, in Seattle, Washington.
darauf brauche ich kein Sample, noch nicht, so weit bin ich noch nicht. 45,5% habe ich schon gesagt, 99 Euro, darüber lasse ich meine Zunge nochmal kauen. Das Zeug ist, ich kann Stag Junior kriegen für den Preis, ja, also nett, aber habe ich Madeira? Ja. Also, David Pickerel hat auch Angel's Envy am Anfang geholfen. Die haben natürlich ihre Bourbon mit ihrem Port Cask Finish. Die haben ihre Rye mit dem Rum, also die wissen, wie man Finishes macht. Ich wollte so White Hog sagen, aber diese Distillery dort oben, New Hampshire eigentlich ist es. Das nervt mich jetzt hier. Ich werde gleich das nochmal im Kopf haben. Ich habe fast alles, was hier rübergekommen ist, an hier dieses, Boss Hog war der einzige Sache, was ich bisher noch nicht hatte, war, dass die 800 € Flasche war. Also eine Nase ist eine komische Mischung. Also auf der einen Seite sagen die, oh nett, eine richtig tolle Bourbon. Und dann sage ich, ein Moment, der ist fruchtig. Was soll das nun sein? Und da bin ich hier noch ein bisschen mit mir am Kämpfen. Also, was ist das und was soll das so sein? Der Madeira-Finish kommt ganz deutlich durch. Also, kann ich tatsächlich den High-Rye hier rauskriegen? Ich würde es nicht unbedingt sagen. Lass uns sehen, was mein Mund sagt erst einmal. Anders. Ich bin nicht sicher, ob es gut anders ist. Anders. Also, die ganze Zeit hat es mich genervt. Jetzt weiß ich. Whistlepig, das habe ich längst in meinem Kopf gehabt. Old World Madeira Rye Finish. Whistlepig hat angefangen mit viel Rye zu machen und die haben herum experimentiert. Und da mit dieser Old World Series ganz am Anfang hatten sie, glaube ich, 3 verschiedene Sachen. Einmal war ein Sherry, einmal war ein Port, einmal war ein Madeira. Und dann haben sie alles zusammen kombiniert und haben einfach mal einen Whisky daraus gemacht. Und das ist das, was ich herausschmecke. Die ganze Zeit denke ich, ich kenne das. Allerdings der Madeira war Rye Whisky aus Whistlepig. Und jetzt habe ich einen Bourbon mit Madeira. Und das ist jetzt hier, wo ich am Überlegen bin. Zumindest kann ich es einordnen. Das hilft mir ein bisschen. Also, ich habe schon mal was Ähnliches gehabt, aber natürlich ganz anders. So. Ja, wow. Also, und das ist das. Jetzt kriege ich auch der High-Rye da raus. Und ich muss ganz ehrlich sagen, dass der Whistlepig Madeira mir am besten geschmeckt hatte von allen, die es damals gab. Ich war nicht begeistert vom Whistlepig. Whistlepig war gut. Ich glaube in meine 2-Kategorie, aber alle anderen haben das Zeug angepriesen, als ob Gott höchstpersönlich das Zeug regnen ließ wie Manna. Also alle waren davon einfach hellauf begeistert und Jason sagte, naja, hab schon Besseres gehabt. Und hier muss ich auch sagen, habe ich auch schon Besseres gehabt. Aber ich nehme auch mal mein Beispiel mit Autos. Stell mal vor, du hast da, neulich habe ich ein Video gehabt, in dem ich es vergessen, der Ford Raptor. Der Ford Raptor ist ein Pickup und da sind fast bis 600 bis 800 PS da drin. Das Ding schafft 0 auf 100 in 4, etwas Sekunden und ist ein Pickup. Und natürlich, es kann fast mithalten mit dem Mustang, denn der Mustang hat den gleichen Motor und so weiter oder Dodge Charger oder was auch immer das ist. Die sind fast vergleichbar bei deren Spezifikationen. Allerdings, das, was man damit machen kann, sind ganz andere Teile. Also Raptor kannst du dann da durch die Tundra, durch die Gegend fahren. Oh ja, übrigens, da war bei Top Gear mal die draußen, James ist da durch die Gegend gefahren oder war es doch, irgendjemand ist da mit diesem Pickup dann durch die Gegend gefahren und hat einfach seinen Heidenspaß gehabt. Zurück zu Whisky. Ich bin fast so schlimm wie jetzt hier Daniel und Rex hier bei der Whisky Tribe jetzt hier. Ich gebe es einfach eine solide 2 an der Nase. Ich gehe einfach Schritt für Schritt durch. Nicht schlimm, nicht gut, nicht, gut schon, aber nicht großartig. 2. Mund?
Erstmal muss ich sagen, das ist relativ weich. Yay, Bourbon. 45,5% ist eine nette Alkoholstärke. Die hätten mit 40 abfüllen können, die hätten mit 48 abfüllen können. 47 wäre Elijah Craig. Also 45,5% ist absolut akzeptabel und sehr, sehr gut eigentlich. Ich habe nichts gelesen, war non-chilled filtered, also von daher alles unter 46%, meistens non-chilled filtered, weil halt eben es wird kühl, wenn es kühl wird, dann sind diese ätherische Öle da drin, werden dann milchig und verderben auch dieses Sicht, also von daher glaube ich, es wurde Kälte verträgt. Ist halt eben in Amerika fast normal. Farbe wurde nicht hinzugefügt, das ist auch normal bei Bourbon. Aber es ist einfach ein nette Whisky, ein nette Straight Bourbon Whisky, der ein blumiger, fruchtiger Geschmack hat, der sonst nicht da reingehört. Und deshalb bin ich immer noch mit mir echt am Ringen, am Kämpfen, am Streiten mit mir selbst. Gebe ich das eine gute Marke oder gebe ich das keine gute Marke? Und ihr merkt, das Zeug probiere ich und bin auch am Zweifeln mit mir selbst. Wirklich diese 3 Tropfen Wasser da rein. Schauen wir mal was. Schon wieder muss ich sagen, ich habe nichts dagegen. Also da ist nichts irgendwas, was schlecht wäre. Es ist eine solide, gute Bourbon, rund, süffig. Da ist Tabaknoten drin, da habe ich meine Pecans da drin, da habe ich tatsächlich meine Zuckerwatte da drin. Leicht ein bisschen Mais, also dieser Maiskolben auf einen Grill mit Butter und so weiter. Also als eine runde Palette, muss ich schon sagen, ist eine gute Sache. Genau, am Ende habe ich auch diese Popcorn-Moment, also ein bisschen wie ein wie ein Dickel, aber nicht so schlimm. Ich mache Dickel nicht so gerne, aber das ist hier gut. Also ich gebe das einfach ein 2+. Also der fruchtige Moment ist dezent und unterstützend. Es sticht nicht hervor und haut dich nicht im Gesicht. Alles ist rund, alles ist gut, alles ist einfach gelungen. 2+. Yay! Preis-Leistungs-Verhältnis 4 bis zu 4-. Also 99 € auszugeben für eine Flasche einfach mal Bourbon. Oh, Leute, das ist noch nicht mal nee. 4-. Und ich glaube, das ist einfach mal unser Problem. Auch in Amerika hat die Flasche $59 gekostet, bis es hier rübergebracht wurde. Es ist bestimmt 79. Die wollen auch ein bisschen Marge haben und so weiter. Also 89 ist das Minimum, was man wahrscheinlich dafür verlangen kann. Und 99 ist nicht übertrieben. Aber nein, ich bin nicht bereit, so viel Geld auszugeben hier für diese Sache. Also nochmal, ich habe gerade heute, also es war eine Flaschenteilung allein, ich habe Bruichladdich Cuvée. Also ich weiß nicht, ob du die Sachen kennst, also da habe ich für 0,5 gerade eben jetzt hier 12 € bezahlt. Also Flaschenteilung. Ich krieg Bruichladdich Cuvée. Also 3 verschiedene Flaschen 3 verschiedene Fässern wurden angeboten. Oder das. Keine Chance, ja? Und ich liebe Bourbon, ich mache gerne Bourbon, aber irgendwie gibt es da keine Verhältnis dazu. Deshalb, also, WhiskyJason hier. Tut mir leid. Tut mir leid, my Drams, das nicht anzupreisen, auch preis-leistungsmäßig. Aber 2+ ist eine tierisch gute Marke für mich. Auch gerade eben für Bourbons und so weiter. Ich habe selten eine 1 gehabt bei meine. Und von daher muss ich sagen, super. Also ich mache noch ein Video auf Englisch. Auch das habe ich bisher nirgends jemand online gefunden, der ein Video auf Englisch gedreht hatte. Also von daher werden wir es so sehen. Also die machen alles richtig, die Jungs. Nur der Preis stimmt leider noch nicht. WhiskyJason hier, Whisky aus der Sicht eines Amerikaners. Meine Frage des Tages ist:
Also ich könnte auch mitlesen, Leute, jetzt hier von MyDrams. Wo liegt bei Bourbon eure Schmerzgrenze? Hier ist kein Altersangabe. Das ist ein No-Age-Statement. Wir wissen, dass es 4 Jahre alt ist, weil sonst hätten wir es auf der Etikett draufschreiben müssen. Aber es ist nicht eine 17 Jahre alte Eagle Rare, es ist nicht eine 18 Jahre alte Elijah Craig, es ist nicht eine Pappy Van Winkle, es ist nicht eine, versteht ihr? Wo ist euer Schmerzgrenze für ein Bourbon? Ich würde ganz ehrlich sagen, 40 € ist meine Schmerzgrenze und ich glaube, ich liege relativ hoch. Wo ist euer Schmerzgrenzen für ein Bourbon? Schreibt es unten hin in meine Kommentare, das würde mich freuen. Also, liken, abonnieren, auf meine Sample-Liste schauen, auch das Ding wird auch wegkommen. Naja, keine Ahnung, was übrig bleibt. Vielleicht nicht, vielleicht werde ich es austrinken, kann auch sein. Und auch dann dort auf Amazon irgendwas anderes klicken, das hilft immer, damit ich 1, 2 Flaschen auch dann neu hier bekommen kann. Also das wäre absolut genial. WhiskyJason hier, Whisky aus der Sicht eines Amerikaners. Liken, abonnieren und, wie ich sagte, nächste Sonntag, 21 Uhr, Livestream. Hatte ich noch nicht gesagt, aber wollte ich. Okay, bye bye. Tschüss.